Holzhacken. Hebbe wollt ja Holzhacken gehen, aber ich weiß nimmer mehr, für was. Ich glaub, ich wollt mir irgendwas basteln, oder? Kann das sein? Du, wart einmal, Uthgerd. Ich bin noch da. Mein Hackel brauch ich. Was braucht ihr? Die Holzfäller-Axt. Ja, pass auf. Geh mal Holz hacken. Bepp, geh weg. Wir spalten. Könnt ihr den Stand heute früher schließen, Mama? Leider nicht, meine kleine Fee. Noch ein Tag und das Obst wird faul. Wir müssen davon so viel möglich verkaufen. Ja, Mann, wir hören ja wieder auf. Sagt ihr immer. Weil das immer die Wahrheit ist. Können wir wenigstens zum Abendessen in die Taverne gehen? So, jetzt haben wir sechsmal Holz. Und dabei wollte ich euch wieder. Olfried, du dir doch. Olfried, Kopf des großen Kampfgeborenen-Clans. Schau auf die Kampfgeborenen. Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Drinnen gibt es noch mehr. Ein Quecksilberbahn. Oh, was ist passiert? So, das haben wir geschmolzen. Der Elfenstreitkolben, jawohl. Hab 34. Respekt, sag ich. Hat sich gelohnt. Pass auf, schmieden. Stahlpfeile, genau, die wollt ich schmieden. Das macht mehr Schaden. Ich sage nicht, dass ich. Die Stahlpfeile. Schaden 8, Schaden 10, weg das. Beste Schmied in Weißlauf bin. Diese Ehre gebührt Eolund Graumähne. Wer? Sein Stahl ist legendär. Ich will nur eine faire Chance. Die führt Selbstgespräche. Selbstverständlich. Morvunskar. Oh Gott, wo soll denn das sein? Kopfgeld. Da hinten war Magath. Da war ich noch nicht drum. Morvunskar, wo soll die sein? Die Verführerbanditen. Scheiße, keine Ahnung. Das waren die heiligen Banditen. Pass auf, wir gehen jetzt. Darf ich da die sagen? Buam, hinauf in die Berge. Zu den gespaltenen Türmen. Und die liegen ungefähr da vorne irgendwo. Immer der Nos noch. Warum? Was habe ich denn getan? Ich habe euch gesagt, dass ihr den Garten bis Sonnenuntergang jäten sollt, und ihr habt es nicht gemacht. Jetzt habt ihr ein großes Problem. Papa hat gesagt, dass ihr das tun sollt, nicht ich. Jetzt lasst mich in Ruhe. Sissel und Britt, die streiten. Ich werde es niemandem sagen, wenn ihr meine Schwester Sissel vermöbelt. Wie gerne wäre ich ein Abenteurer wie ihr. Ich hatte einen Traum, dass es einen guten Drachen gab. Renn weiter. Er war alt und grau. Ich lauf lieber den Sonnenuntergang entgegen. Die gespaltenen Türme. Wenn ich dort bin, dann reiß ich's up. Ja, Uthgerd, was sagst denn? Der gespaltene Turm? Und da drum gibt's bestimmt einen Schatz, oder? Liegt der für mich. Ich schau mich noch, gell? Schot doch nix. Die düstere Windklippe. So, da blickt schon mal e bissel Blut. Heißt meistens nix Guts. Hey! Oh, genau, Kniescheiben. Der Biss eines Flohs. Gute Frau. Liebe. Scheiße. Da grillt mich einer. Alter. Knappi Sach. Der Dumme is fast tot. Skooma. Bei Skooma. Rein damit. Wie schaut's aus mit der Heilung? Haben wir noch was? Das hat mir gut geht. Wie der da? Habt ein bisschen Trouble. Hexenrabe. Moment, Hexenrabe. Kurze Trinkpause. Pass auf. Dem prügel e bissel Gift rein. Vertragt er schon. Mann, bringt mir nix. So, mir hört so dumm gehaut. Eine Klaue. Die Dame, wie schaut denn aus? Ja, da is. Ja, Babe, kommt e bissel spät. Ich hab schon alle kalt gemacht. Ja, wenn dich doch. Einen Schuss in den Arsch. Toll. Von Schuss und nichts. Aber hallo. Eiskalt niedergestrickt. Pass auf, die Abgeschworenen. Die haben da rum gefeiert. Eine Abgeschworenen-Party. Gibt's Knoblauch? Der König. Zweihändig verbessert. Ja gut, das bringt mir nix. Mit zwei Waffen kämpf ich nicht. Eine Halskette. Aha. Der Zwergenschild, oh Gott. Wobei, können wir noch schleppen. Es bringt zumindest wieder ein bisschen Kohle, ey. So, pass auf, Uthgerd. Wir wollten ja eigentlich zu den gespaltenen Türmen. Dabei hab ich grad Damen und Hexenraben gespaltet. Ja, pass auf, da drüben irgendwo. Fackelwürmchen, aha. Fressen wir zusammen. Das mischen wir einfach unter das Katzenfutter. Eine Höhle. Rebellengrab. Dort befindet sich eine Höhle. Das perfekte Versteck für Banditen oder noch Schlimmeres. Noch Schlimmeres, das freut mich. Du hast den Bumm. Wollen wir da reinschauen? Wenn wir grad da sind. Haben wir uns leider mal wieder verführen lassen, gell? Das Abenteuer ruft. Ja, ich sag mal, da sind keine Banditen drin, sondern Abgeschworene. Abenteurer, aha. Die Legende des Roten Adlers. Finde das Schwert des Roten Adlers, aha. Eine Waffenhalterung. Und dafür brauche ich wahrscheinlich das Schwert. Ja gut, Uthgerd hat sich schon erledigt. Will bitte das Schwert finden. Vorsichtig! Vorsicht? Vor wen? Wird was geboten? Da runter nicht, aber da oben. Bei den gespaltenen Türmen. Wobei, wie schaut denn aus? Erschlagen. Pass auf, wollen wir die Speichernummer? Und ab ins Verderben. Die gespaltenen Türme. Und da drunten, was gibt denn da noch? Verriegelt. Scheiße. Kummt der gar net rein. Kann ich springen? Beschädigtes Buch. Brauchen wir nix. Gut geht, tritt herein, bring Glück herein. Oder en Tod. Der Stahlkriegshammer, den brauch ich nix. Und da gibt doch bestimmt irgendwo einen Schalter, oder? Für die Brück da unten. Schalter? Nein. Oder muss ich da? Wart einmal. Mal da mal hopsen. Vielleicht gibt den Schalter da erinnert. Oh Gott, die Moni krieg ich nix auf. Bezweifelt ich. Der rote Adler. Also, kennen wir schon. Da, der Schalter.